Ich weiß nicht, ich bin schon drüben. Ich will jetzt noch mal... Hast du schon mal gefext? Wie das piept. Sollen wir noch einmal hoch und runter freuen? Warum? Schöne Husten. Einmal bitte. Ich bin doch alleine. Aber ich will dich nicht schon alleine lassen. Ich bin doch nicht mehr. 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 Wie ist noch einmal? Ja, ich bin doch einmal. Ich bin doch jetzt auch sicher. Ich bin doch nicht mehr. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank.